Viele kennen das Xene-Gugerli Abecedino auf Schweizerdeutsch. Es gibt es jedoch auch auf Hochdeutsch, Französisch, Englisch und sogar Spanisch. Hier die iPad-Version, mit der man in der Schule schreiben lernt. A. Adler. A klingt wie A oder A. Jetzt muss man den Buchstaben richtig schreiben. Dann wird das Tier lebendig und es folgt ein Liedausschnitt. Der Adler, er fliegt leis im Kreis, hält Ausschau nach den Mäuschen, die durch den Tiefschnee hüpfen mit roten Zipfelmützen. Da fliegt der Adler näher heran, bis runter zu den Gipfeln. Die App findet ihr in jedem iPhone oder Google Store und so geht es dann weiter bis C, zu den letzten D, Buchstaben des E, Alphabets. F. Ich wünsche Fisch. Ihnen F klingt wie F. viel Vergnügen.